Ja, servus miteinander. Heute einmal Überraschung. Man sieht nicht einmal les, sondern in echt. Ich habe mir gedacht, jetzt habe ich mir so eine GoPro gekauft, dann kannst du mal ein kleines Vorstellungsvideo machen vom Deiz, von unserem Deiz, wie man im Hintergrund sieht. Ja, schauen wir uns einmal an. So, ich hoffe, man versteht mich einigermaßen. Ich habe jetzt noch kein Mikrofon. Das kostet doch ein bisschen was und jetzt einfach für das ein Video machen. Mikrofon kaufen habe ich jetzt ein bisschen für übertrieben gehalten. Aber schauen wir mal. Genau, das ist ein Deutz DX 360. Das ist ein 91er Baujahr, so wie es weiß. Hat 65 PS, 3,77 Liter Hubraum, habe ich gerade nachgeschaut. Also 4-Zylinder, läuft 40 km/h, Allrad, hat eigentlich alles, was man so braucht. Also zum Motor kann man sagen, es ist super zuverlässiger Motor, eben wegen der recht vorteilhaften Verteilung von Hubraumvolumen zur PS-Zahl, weil das 65 PS aus fast 4 Liter Hubraum, das gibt es eigentlich schon lange nicht mehr. Also 3,7 Liter Hubraum, die haben eigentlich ja schon, weiß ich nicht, Richtung 150 PS. Von dem her, er ist nicht der spritzigste, so ein 365er war schon noch besser mit 70 PS. Aber das tut sich weh. Er läuft 40, das ist schon mal sehr vorteilhaft. Genau. Vorne haben wir einen Frontlader dran, einen Hauer. Den haben wir damals von unserem alten IHC übernommen. Ich weiß gar nicht, was das von war, ich glaube 633er oder was. Das war vor fast 20 Jahren, also da war jetzt nicht mehr so viel davon. Das ist aber auch sehr massiv gebaut, so das mir anschaust. Also mit dem haben wir schon einigen Unfug betrieben, aber den kriegst du eigentlich nicht kaputt. Einzige, die Gabi, was wir dazu haben, also neben der Schaufel, haben wir einen Gabizinken verbunden, aber das ist ja mal das kleine Problem. Und das Ganze ist umgebaut an Hauer Top-Lock-System. Diesen haben wir neu machen lassen, als wir uns 2004 den gekauft haben, den Deiz. Wir sind aber der zweite Besitzer erstmal. Genau, und das ist das neueste am Bullock eigentlich. Super solide, also da gibt es überhaupt nichts. Da kannst du jetzt auch umarbeiten. Und runter da sind wir super zufrieden. Hat uns leider keine Euroaufnahme nicht. Hat uns einen alten, ich weiß nicht wie man das sagt, ja, du weißt manuell noch, die zwei Heben erst aufmachen muss, dann gingen halt die zwei Bolzen raus. Und da nicht kannst du halt rausfahren. Mei, das ist ein bisschen umständlich, aber ich sage mal so, was eine Euroaufnahme zum Nachrüsten kostet mit Steuergerät, was du brauchst, da steige ich halt ein paar Mal ab und mache das. Also für das, was wir den hernehmen, lohnt sich das nicht wirklich. Klar, wenn mal was Neues kommt, dann auf alle Fälle eine Euroaufnahme, ist klar. Aber jetzt passt das so vollkommen. Genau, die Schaufel ist auch schon alt. Nein, das ist nichts sagen, also der Erdschaufel hat nicht zu viel Platz, aber solide, kannst du auch umräumen damit. Für eine Fronthydraulik haben wir keine, bloß zum Anhängen und Gewichte kannst du hinbauen. Aber ja, Fronthydraulik war schon schön, aber für das, was wir damit machen, also großteils im Holz nur oder Transportarbeiten, für das brauchen wir halt keine Fronthydraulik, obwohl es natürlich schön war. Wir haben natürlich Allrad, ist auch top, also wir haben mit der Achse noch nie Probleme gehabt, obwohl wir doch recht schwach heben und alles mögliche, aber das ist bis jetzt alles einwandfrei. Also wenn jemand sagt, der ist nicht sauber, nein, ist er echt nicht. Wir haben jetzt erst vor ein paar Tagen Überschwemmung gehabt bei uns, haben wir sauber durch den Lettental fahren müssen. Und jetzt morgen soll es eigentlich wieder aus Holz gehen, weil wir einen Käferbaum haben. Also zum Putzen habe ich jetzt eigentlich keine Zeit gehabt. Aber mein Gott, das ist ein Arbeitsgerät. Und ja, so schaut er dementsprechend aus. Genau, da sieht man nochmal die Verschlauchung. Und was das gibt, also da, der läuft ganz normal über die Steuergeräte halt, und wenn man hinten einen Kipper oder was anhängen muss, anhängt, dann muss man da das absparen. Und da unten dementsprechend, damit der Frontlader abgespart ist, und dann kann man halt einen Kipper aufheben. Genau, schauen wir mal weiter. So schaut es hinten aus. Das ist jetzt nichts Spektakuläres. Da ist die automatische
Absenkung. Wir haben einen Griff drin, also einen Badenzug, damit du das Zug mal aufmachen kannst. Das ist recht praktisch, muss nicht nur absteigen. Das darf ich nicht gern vermissen. Also Stopp. Und sonst da Hydraulikanschlüsse, Rücklauf, Elektro. Genau. Sonst gibt es eigentlich mehr zum Sagen. Also die Hydraulik passt für das, was wir brauchen. Ich weiß nicht, wie viel das erhebt, aber mal. Für das tut es. Wir haben eigentlich meistens nur Seilwitten dran. Und für das gelangt es auf alle Fälle. Oh, so, wechseln wir mal auf. So. Also. Weil das ist alles ganz typisch Deutsch sage ich, Deutsch Fahr. Und ja, wahrscheinlich ein Moorreiter anschaut, dem Kind das alles ein bisschen bekannt war, oder ein Siebers Husum. Die Lenkeinheit ist, glaube ich, überall ziemlich identisch. Wir haben die Version ohne den digitalen Anzeiger, also ist nur analog. Man sieht, 6000 Stunden haben wir also eigentlich erst einmal gut eingelaufen, der ganze. Da fehlt sich noch nichts, also wir brauchen ihn in frühem Jahr, haben wir ihn gekauft, 2004, wenn man jetzt da im Jahr, keine Ahnung, 150, 200 Stunden macht, dann ist das schon viel. Halt. Ja, sonst, was gibt es zum Sagen? Ein Radio haben wir drin, das Wichtigste, uralt, aber geht noch. Da haben eben die Betätigungen für die Steuergeräte, einmal hinten Zapfwelle sage ich, Heckkraftheber. Und dann vorne Frontrad runter und Kippen. Meine Freude war Einhebelsteuerung und so ein Kreuz-Joystick schon besser, aber kostet alles ein Geld zum Nachrüsten, weil irgendwann kann man das schon mal machen. Schauen wir mal. Und sonst gibt es nicht viel, dass du aufmachen kannst und zuspannen. Licht, Scheibenwischer, Sicherungen. Und dann da Allrad, eine Aussehen, Zapfenkupplung, Zapfhöhen 45er, 1000er. Handbrems, was man hier. Da und unten Differential noch. Und Gangschaltung. Halt. Also schnell und langsam, rückwärts, 1, 2, 3, 4. Und dann haben wir da, das ist ein bisschen speziell beim DX. Damit, ich weiß nicht, das ist keine Lastschaltung, aber man kann damit, so wie ich es verstanden habe, oder wenn man das richtig sagen kann, teilsynchronisiert unter Last schalten. Um 20%, je nachdem auf für Abi. Das ist recht praktisch, weil wenn du am höchsten Gang bist, dann kommt ein kleiner Berg, dann magst du nicht gleich einen niedrigen Gang schalten, dann kannst du mit 20% runterschalten. Und dann kommst du oft noch schön um. Und ja. Genau. Dann startet man die Gaudi mal. Also vom Startverhalten kann man echt nichts sagen. Im Winter bei 20 Grad, da tust du ein bisschen vorgehen, dann springt er auch. Das ist eigentlich sensationell. Das ist echt, also auf den ist Verlass, da brauchst du überhaupt nichts Dinger. Genau, dann fangen wir an. Also, wie gesagt, runter darauf, runter, und Kippen genauso. Jo, dann, wie gesagt, fahren wir mal runter. Jawohl.
So, das war's auch schon wieder. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat oder wenn ihr Anregungen habt, dann schreibt es gerne in die Kommentare. Und auch wenn es andere Sachen sehen möchtet, wie zum Beispiel da Mitspalten oder was, dann ja, schreibt es wie gesagt in die Kommentare und dann schauen wir mal, ob noch mehr kommt. Okay, servus, macht's gut.